Prostatkrebs ist nicht Prostatkrebs, und ein Patient ist nicht nämlich wie ein anderer Patient, das ist ein ganz heterogener Tumor. Dafür ist all Patient anders. Mehr jung, mehr alt, mehr krank, mehr gesund. Die Krebse sind anders. Lokal mehr weit fortgeschritten oder just ganz klein. Viel aggressiv, manner aggressiv, die ganz viele verschiedene Konstellationen. Also. Da könnt noch dabei, wie kann der Patient Pipi machen, was ist wichtig am Leben, wie ist Kontinenz. Alles das führt dazu, dass nicht all Treatment für alle Patienten anwendbar ist. Ich gesehen haut den Patient, den man vom Hausdoktor geschickt ging, für einen erhöhten Wert von der Prostat, den sogenannten PSA-Test. Muss ihn dabei wissen, dass der Wert nicht immer nur erhöht ist bei einem Prostatkrebs, sondern doch zum Beispiel andere Krankheiten zu einem erhöhten PSA-Wert führen, zum Beispiel wenn die Prostat zu groß ist, wenn eine Entzündung drin ist, aber auch an einzelnen Fällen, wenn ein Krebs drin ist. Für die Krankheiten an denen zu unterscheiden, sind noch andere Untersuchungen erforderlich, wie heute zum Beispiel zu gesehen eine Ultraschalluntersuchung von der Prostat. L'examen, il est majoritairement mis en jeu au début de l'histoire, quand il s'agit de démontrer la présence d'une tumeur dans la prostate ou, heureusement, dans un certain nombre de cas, de l'exclure. Vous le savez, ce n'est pas parce qu'on a un taux de PSA augmenté qu'on a forcément un cancer de la prostate. Et l'IRM réussit dans un certain nombre de cas à éliminer cette hypothèse et à rassurer le patient et l'urologue. Voilà. Il s'agit parfois de montrer la tumeur, on est capable de la mettre en évidence. En particulier, on sait qu'on est très bon pour les tumeurs agressives puisqu'on est capable d'en démontrer 9 sur 10 environ. L'IRM peut être aussi mise en jeu dans la surveillance des patients après traitement, en particulier après radiothérapie, pour vérifier l'efficacité du traitement en complément de l'évolution du taux de PSA qui est toujours surveillé. Et enfin, l'IRM peut aussi être mise en jeu quand on recherche une récidive du cancer de la prostate après son traitement, alors que le patient a été guéri. On assiste parfois à une remontée du taux de PSA et l'IRM va permettre parfois de localiser cette récidive pour décider avec l'urologue, le radiothérapeute, du traitement complémentaire s'il est nécessaire. Eine Biopsie von der Prostat ist die einzige Möglichkeit für einen Krebs sicher festzustellen. Sie wird gemacht, wenn ein Verdacht hat, dass der Krebs da ist, wie zum Beispiel, wenn ein hoher PSA da ist, wenn etwas täuscht oder wenn ein IRM suspekt ist. Wir machen sie an der Regel ambulant an einer lokalen Betäubung. Die ganze Sache dauert eine halbe Stunde. Der Patient wird darüber abgeklärt. Wenn ich den Patient das schon habe ich einen Ultraschallsound. Über die mache ich dann auch die lokale Betäubung. Ich sehe dabei die Prostat an der Umgebung ganz gut. Ich kann auch am Vorfeld, wenn es ein IRM gibt, mal die Bilder gut angucken und dann am Kap die nämlich Zonen zurückfinden an der Prostat, wo die IRM etwas beschrieben hat, sodass die Biopsien viel mehr präzise sind. Wir holen an der Regel 10 bis 12 Biopsien von einer Prostat. Die gehen alle guten einer bestimmter Zone von der Prostat zugedeelt, an verschiedene Dippischer gemacht, sodass den LNS als dann herno kann sagen, ob Krebs da ist, wie viel von diesen Biopsien Krebs da ist, und wir wissen auch das Positionement, sodass wir herno ein ziemlich gutes Bild haben, wie die Situation lokal an der Prostat aussieht. Das ist wichtig für dann das weitere Treatment für den bestimmten Patienten zu definieren und zu beraten. The study of the prostate biopsies and other specimens from the surgery, like a prostatectomy,
are performed in the LNS, Laboratoire National de Santé. This is important because the final report at the end of the process of the study of the biopsy includes information important to decide the treatment of the patient. The first step is to give a unique identification number that allows us two very important things: quality control and traceability, essential for the accreditation in one laboratory. The next step is the morphologic analysis, including several features like length of the cylinders, diameter, or other features. And the cylinder is included in a process. At the end of the process, we obtain a slide we can see under an optical microscope. This slide we can see on the optical microscope, and you can see the morphological features, benign and some cases malignant features like a carcinoma. In that case, we need to include in the information the length of the tumor, the percentage of the tumor in the cylinder, also the intravascular or perineural invasion, and the grade of the tumor, following the standard and universal protocols like Gleason scoring. The final report will contribute to the subsequent decisions regarding the treatment and the prognosis of the patient. Wir sind also lo en face vun engem Krebs, alle Untersuchungen si gemach, Biopsie as gemach, an wir wissen lo, dat an der Prostat en Krebs ass. Von denen Krebsen gibt es ein paar Zochten, das genau wie bei einem Hund. Es gibt paar Zochten hin, es gibt kleiner, es gibt mittlerer und es gibt ganz aggressiver. So also doch an der Prostat, an das haben wir auf der Biopsie gesehen, welche eine Zocht wir haben. Es gibt ein paar Therapieoptionen, Behandlungsoptionen, eng davon bei einem ganz wenig aggressiven Krebs, als dass wir überhaupt nicht machen. Das heißt, wir wissen, dass ein Krebs da ist und das ist nicht terribel bösartig. Wir machen eigentlich ganz weiter nicht, wie dass wir den Krebs an seiner Evolution beobachten, so dass wir immer nach keine Zeit tun, wann soll riskieren, der Behandlung oder der Observation zu entgehen, dass wir dann können eine Behandlung untermehren. Das ist eine Option bei einem ganz wenig bösartigen Krebs. Dodonieft bei mehr aggressive Krebsen, also bei einem Rottweiler, wenn wir mit dem Hund vergleichen, müssen wir natürlich auch mehr aggressiv vorgehen. Und da besteht dann die Möglichkeit von der Operation. Das Organ wird vom Krebsbefall aus einfach operativ entfernt, weggeholt. Aber wenn das dann am Gesunden rauskommt, dann ist er geheilt. Dodonieft besteht auch eine manner Aggressivform vom Vorgehen, so eine Sort intermediär, dass wir Bestrahlung, da geht den hin, und mit radioaktiven Strahlen möchte den Organ, mit Krebs, was dran ist, einfach radioaktiv futti, was eigentlich plus ou moins ob eine Operation rauskommt oder ob das selbe Resultat. Alle Methoden hat seine vier Nachteile, wie alles auf der Welt. Den aktiv Surveillance hat an sich einen Nachteil, dass ganz aktiv muss überwacht gehen, alle 3 Monate an Kontrolle kommen, alle Käiers nächsten Ei observiert gehen, Ultraschall, andere Untersuchungen, PSA-Kontrollen. Wenn der Krebs ging riskieren, bemol mehr aggressiv zu gehen, dann müsste man immer noch intervenieren. Das sind also ganz strenge Kontrollen, die da erforderlich sind. Auch die Bestrahlung hat Nachteile, hat einen gewissen Impact auf die Sexualität, und auch die Strahlenbehandlung hat noch andere Nachteile, die man muss envisagieren, wie zum Beispiel Blutungen und so weiter und so fort. Und die Operation sowieso, das ist immerhin eine Operation mit allen Nachteilen, die das beeinträchtigt. Ja.
Dodonieft muss man nach Untersuchungen machen. Wir wissen zwar lo, dass der Krebs an der Prostat ist, wir wissen noch, wie bösartig er ist. Was man noch nicht wissen, ist, dass der Krebs sich nicht am ganzen Körper ausgebreitet. Wir wissen, dass der Krebs eine aggressive Form von Krankheit ist, die Möglichkeit hat, ab einem gewissen Moment sich am ganzen Körper zu verbreiten. Dafür muss man lo nach Untersuchungen machen, um zu gucken, ob das der Fall ist oder nicht. Wenn nicht der Fall ist, dann könnt eng von den 3 Sachen, die ich evokiert habe, könnt dann froh. Soll sich aber beweisen an den Untersuchungen, dass der Krebs schon an einem anderen Organ ist, dann müssen wir eine andere Form von Behandlung haben, dass wir dann eine medikamentöse Therapie, weil nicht Medikamente sind am Ende auch die Krebszellen zu treffen, egal wo sie sind, an der Lunge, an der Schölle, an den Schanken, dass wir dann eine medikamentöse Therapie, dass wir dann die 4. Option, wann, wie gesagt, schon das, was wir nennen, Metastasen am Körper wären. All Fall neue Fall gëtt an enger Réunion de Concertation disciplinaire RCP beschwert, also enger Reunion ass net nëmmen den Urolog dabei, mit da auch der Strahlentherapeut dabei, den Onkolog dabei, der Radiolog dabei, Medizin nuklear ass dabei, der Patholog aus dem Laboratoire National de Santé ass dabei, an gëtt all Fall einzeln ugeguckt an seg Besonderheeten ugeguckt, so dat den fir all Fall de besten Treatment kann empfehlen. Sieft dat leicht man, sieft dat eng Strahlentherapie man oder sieft dat eng Operationun man oder eng Kombinaison vun de verschiedenen Treatmenter. On a 3 sortes de rayons, soit la curithérapie, brachythérapie, soit les rayons externes en accélérateur de particules, soit le CyberKnife qui est la stéréotaxie. Qu'est-ce que la curithérapie? La curithérapie consiste à placer dans la prostate des sources radioactives qui resteront dans la prostate et qui vont délivrer des rayons progressivement au cours des jours qui vont suivre la radiothérapie, la curithérapie. Pour cela, vous viendrez à l'hôpital, vous resterez 24 heures à l'hôpital et on fera une anesthésie générale au cours de laquelle on placera les petites sources radioactives dans la prostate. Il n'y a pas d'effet négatif, peut-être après petite brûlure en urinant pendant quelques jours, c'est tout ce que vous ressentirez. Deuxième traitement, deuxième option, bien sûr cela va dépendre des indications de chaque cas. Deuxième option, c'est la radiothérapie externe. Pour cela, vous viendrez au centre Baclès tous les jours pendant 7 semaines et demie et chaque jour on fera des rayons dans la prostate. Avant de faire ces rayons, on va mettre des petits grains d'or dans la prostate pour bien localiser la prostate qui se déplace normalement. Lorsque la vessie est vide ou lorsque la vessie est pleine, la prostate se déplace. Donc nos machines de rayons vont suivre ce déplacement de la prostate pour cibler la prostate. Ce traitement est un petit peu plus long, il n'a pas d'effet négatif non plus, car aujourd'hui, avec les petits grains d'or, on maîtrise les effets négatifs, l'inflammation du rectum qu'on voyait autrefois. Depuis les années 2005-2010, ici au Luxembourg, nous n'avons plus d'effets négatifs sur le rectum. La troisième et dernière option de traitement, c'est le robot. Radiothérapie stéréotaxique par robot. Le principe, c'est que vous êtes également dans une salle dans laquelle les rayons vont venir dans la prostate et au lieu de faire 5 faisceaux, on va faire une centaine de faisceaux, mais seulement 5 séances de rayons. Ce système permet de contrôler à chaque instant également le déplacement de la prostate. Le robot va se repositionner en fonction du déplacement de la prostate. Donc 5 séances d'une durée de l'ordre de 40 minutes chaque séance. On a donc les 3 options de traitement et ces options vont varier selon l'indication et le besoin du type de tumeur que vous avez. Plus ou moins agressive, plus ou moins méchante, à risque de contrôle ou de non-contrôle local par les rayons.
Voilà les 3 options de traitement en radiothérapie externe. Also eine Prostatektomie ist die Entfernung der Prostata. Üblicherweise wird die Operation bei einem bösartigen Befund, also beim Prostatakarzinom, durchgeführt. Also der Patient wird üblicherweise am Vortag von der Operation abends hospitalisiert. Dann wird am Folgetag morgens die Operation stattfinden. Das heißt, der Patient wird in den OP-Bereich gebracht. Nach den üblichen Vorbereitungen wird die Narkose dann eingeleitet und die OP beginnt. Man schafft als erstes die Zugänge, um den Roboter an den Patienten entsprechend anzudocken, um dann die Operation in üblicher Weise durchzuführen. Das heißt, es wird dann die Prostata komplett entfernt, zusätzlich die Lymphknoten, die für die Prostata zuständig sind, weil das onkologisch sehr wichtig ist. Des Weiteren wird dann die Rekonstruktion des Harntraktes vorgenommen, das heißt, die Blase wird wieder an die Harnröhre angeschlossen. Damit diese Naht gut heilt, wird ein Katheter, also eine Sonde eingelegt und dann wird der Patient, nachdem die Wunden verschlossen wurden, wieder auf die normale Station gelangen. Üblicherweise ist es so, dass der Patient am gleichen Tag nach ein paar Stunden wieder anfangen kann zu essen und zu trinken. Er kann sich auch selbst mobilisieren, das heißt aus dem Bett aufstehen. Er hat natürlich noch einen Katheter. Der wird normalerweise etwa am 5. Tag nach der Operation entfernt. Er muss nicht so lange im Krankenhaus bleiben. Er kann normalerweise, wenn alles so läuft, wie wir das vorhersehen, am 2. oder 3. Tag nach der Operation das Krankenhaus wieder verlassen. Die Vorteile der minimalinvasiven OP-Technik ist natürlich, ich habe nur kleine Inzisionen, das heißt, ich habe deutlich weniger Schmerzen als bei einem großen Schnitt, den ich früher bei dieser Operation gebraucht habe. Zusätzlich bietet die minimalinvasive Technik den Vorteil, dass ich weniger Blutverlust habe. Ich habe auch eine sehr gute Übersicht, die ich offen bei der klassischen Methode nicht habe. Die Vorteile der Roboterchirurgie ist eben, dass ich diese Sicht auch dreidimensionale habe, wie das unsere Augen eigentlich gewohnt sind. Zusätzlich ist bei dem Roboter ein Vorteil der Instrumente, die im Prinzip miniaturisierte Hände darstellen, sodass ich also die gleiche Beweglichkeit habe wie bei der offenen Operation, nur auf viel kleinerem Bereich und kleineren Distanzen. Und damit kann ich eine extrem hohe Präzision erreichen, die natürlich für die Funktionalität extrem wichtig ist. Prise en charge vum Patient, den mat enger Inkontinenz urinaire à la fort no enger Prostatektomie beieis kënnt, gëtt habt schon 3 Etappe gemacht. Die erste Etappe, do kënnt de Patient beieis. Wir man eng Anamnese mat Team, dat teech mir froh de Patient, wie waren seg Probleme firrun, wat huet de lofir Probleme, a mir erklären him och, wéien u sech seg Protektionune soll wieselen, wéie soll drinke, wat soll drinke, fir do mat ochrem seg blos gut ze trainieren. Wär doch fichers, wat man Patient erklären, dat sech soll bewegen. An da weis mir him uschlesend och bei Übungen, Dir schon direkt kann do hemen. An enger zweter Etappe, do geht hauptsächlich fir den Schließmuskel vun der Harnröhre zu trainieren. Dat können wir auch mit engem Biofeedback, das eng spezielle Maschine, wo visuell durchgestaltet wird, wie der Patient seine Kontraktionen von seinem Schließmuskel möchte. An enger dritter Etappe machen wir erst Stabilisationsübungen, Kraftübungen und dann auch Cardiosübungen und probieren so den Patienten als ein alltäglich zu feiern und auch den Patienten zu motivieren, dass er Sport machen soll. Notre corps est constitué de cellules qui sont en division permanente pour reconstituer les tissus. La chimiothérapie agit à ce niveau en se fixant sur les chromosomes des cellules et en bloquant ainsi cette division cellulaire et poussant les cellules à la mort cellule programmée ou l'apoptose. La chimiothérapie est
active sur les cellules cancéreuses puisque les cellules cancéreuses se divisent beaucoup plus souvent et beaucoup plus vite que les cellules normales et il en ressort donc un index qu'on appelle un index thérapeutique qui fait que la chimiothérapie est plus toxique pour les cellules tumorales que pour les cellules normales. Dans la grande majorité des cas, on utilise la chimiothérapie seulement une fois que la tumeur est hormonorésistante, c'est-à-dire qu'elle ne répond plus aux traitements anti-hormonaux qu'on met en route d'habitude. Il existe une petite partie de patients qui ont des tumeurs tellement agressives avec une montée de PSA très rapide et une importante masse tumorale où on administre la chimiothérapie dès le diagnostic de l'évolution métastatique afin de bloquer cette progression importante. Les chimiothérapies pour le cancer de la prostate ont lieu à l'hôpital de jour, sauf pour la première cure où on pose un cathéter sous un style local en milieu de bloc opératoire et où on vérifie la bonne tolérance immédiate à la chimiothérapie. Par la suite, l'ensemble du traitement est administré en ambulatoire, donc en hôpital de jour. On voit normalement le patient en consultation pour lui expliquer le déroulement du traitement, puis on le voit à chaque cure de chimiothérapie pour voir s'il y a eu des effets secondaires, pour voir s'il faut éventuellement changer l'intervalle ou donner des traitements supportifs pour mieux tolérer le traitement. Une fois la chimiothérapie terminée, on poursuit avec une surveillance tous les 3 mois par exemple. La chimiothérapie sont des médicaments qui ne reconnaissent pas spécifiquement les cellules cancéreuses qu'on veut en fait tuer, mais elles se fixent aussi sur des cellules saines, d'où un certain nombre d'effets secondaires qu'on ne peut pas complètement éviter, mais qu'on est arrivé à gérer avec des traitements supportifs qu'on administre en plus de la chimiothérapie pour avoir la tolérance la meilleure. Les gens qui sont traités par chimiothérapie, on leur donne un numéro de téléphone où ils peuvent appeler 7 jours sur 7, 24 heures sur 24 en cas de problème, surtout en cas de fièvre ou de frissons qui sont normalement en rapport avec une infection et doivent être prises en charge rapidement. Parce que nous savons qu'un diagnostic de cancer est une étape très difficile dans une vie et difficile à apprendre parce qu'il n'y a pas que des répercussions au niveau physique, il y en aura aussi au niveau social, spirituel, dans la dynamique familiale, professionnelle. Le patient peut se trouver assez dépourvu par rapport à la maladie, son entourage aussi, se poser des questions, ne pas toujours comprendre tous les termes médicaux. Ou bien, si pas tout de suite, il peut se poser des questions, ça peut venir un peu plus tard quand il y a certaines difficultés qui s'installent ou pas. Mon rôle justement en tant qu'infirmière coordinatrice de soins ou case manager, c'est justement pouvoir répondre à ces questions et dispenser les actions nécessaires aux patients via les collègues psychologues, assistantes sociales ou assistantes pastorales si besoin en est, pour aider le patient et son entourage. Je travaille au sein d'une plateforme cancer. C'est une équipe pluridisciplinaire dans laquelle se trouvent d'autres case managers, une breast nurse care, des secrétaires et des data managers qui travaillent elles pour le registre. À partir de notre service, nous élaborons toutes les données oncologiques autour du patient. Donc dès qu'un patient a un diagnostic de cancer au niveau urologique, les données me parviennent, ainsi qu'à ma secrétaire, à la secrétaire avec laquelle je travaille. Nous élaborons un dossier que nous présentons en ce qu'on appelle RCP, réunion de concertation pluridisciplinaire ou tumor board.
Ensuite, le patient est mis en traitement, donc je peux le rencontrer via sa mise en traitement en milieu hospitalier ou bien il peut venir frapper à ma porte ou prendre contact avec moi via l'adresse mail ou mon numéro de téléphone. Also eine Krebserkrankung stellt für viele Patienten auch eine Emotionalbelastung dar. Der Patient wird mit einem ganz neuen Umfeld konfrontiert, mit Milieu hospitalier, mit einem medizinischen Traitement. Und das kann auch viel Frohen, Sorgen, aber auch Ängste auslösen beim Patienten. Und dafür haben wir hier an den Hôpital Robert Schumann auch ein Service der Psychologie, den das Patienten während ihrem stationären Aufenthalt auch psychologisch betreuen kann. Wir können hier Einzelgespräche, aber auch Familiengespräche anbieten, mit dem Ziel, für die Krankheit auch besser zu verschaffen. Der Patient, der gerne von einem psychologischen Suivi will profitieren, der kann uns direkt selber kontaktieren, der kann aber auch seinen Doktor darüber ausschwätzen oder bei den Infirmieren nachfragen. Aber wenn der Patient bis aus dem Spital entlohnt, losgeht und will aber die psychologische Suivi weiterführen, da können wir auch bei ambulanten Psychologen, Psychotherapeuten oder auch Assoziationen weiter orientieren. Was geschieht bei der Annonce und Diagnostik? Muss ich wissen, dass der Patient rezeptiv ist für Efeirels von den Informationen an so einem Gespräch. Danach können Gedanken sich Folgendes krisen. Überlegen sich, was das mit meiner Potenz, nicht mögliche Reaktionsstörungen, auch froh von der Inkontinenz, die am Raum steht. Und dann aber auch, was heißt das schon Krebs? Bedeutet das mein Todesurteil? Das sind frohe Gedanken, die können entstehen. Was sind dann nur psychologische Reaktionen, psychologische Probleme, die können auftreten? Was zum einen Sorgen, Ängsten, Traurigkeit, aber auch Schlafstörungen, Nervosität kann auftreten, dann eben noch der Verlust von Interesse und Aktivität normal da. Und das kann Reperkussionen haben auf die Koppel, auf die Familie, auf die Freunde, auf die Bekannten, aber auch auf das Arbeitsumfeld. Mit was schaffen wir dann als Psychologe, Psychoonkolog genau? Wir schaffen mit vier. Wir schaffen mit den Gedanken und den Gefühlen, wie auch die körperlichen Reaktionen an dem Verhalten des Patienten. Das heißt, es geht Wirde, es geht Gesprächspsychotherapie. Und da kann ich auch mit dem Körper arbeiten, mit Atemübungen oder mit Entspannungstechniken. Pendant le traitement au sein des hôpitaux Robert Schumann, le patient a la possibilité de rencontrer une assistante sociale. L'assistante sociale fait partie de l'équipe pluridisciplinaire qui entoure le patient. Après une analyse complète de la situation du patient, elle offrira une prise en charge sociale personnalisée qui sera adaptée au projet de vie du patient et à ses besoins. Elle offrira ainsi une écoute, un soutien, elle renseigne et oriente le patient et au besoin, elle pourra aider le patient dans ses démarches afin de pallier à ses besoins. Si par la suite au traitement donc au sein des hôpitaux Robert Schumann, le patient a la nécessité de continuer son suivi en externe, c'est donc l'assistante sociale qui conseillera et orientera le patient alors vers l'extérieur. Behandlung also aufgeschlossen an no menschlichem Ermessen ass der Patient geheilt. Wir sind mit einer seriöser Krankheit konfrontiert, dass die Haiento ganz unvorausgesehen Tournure können holen, dürfen sind an nächster Zukunft nach ganz engmaschig Kontrollen erforderlich am Anfang mehr oft, alle 3 Monate. Und wenn ihnen aber gesagt, dass alles stabil bleibt, keine Evolution noch ist, da können die Kontrollen sich espazieren bis eventuell einmal am Jahr. Sowieso sind sämtliche Daten vom Patienten an unserem Tumorregister enregistriert. Und da wird immer gemeinsam geguckt, was als nächstes soll passieren, wann eine Änderung von der Behandlung erfolgt.